Howidere, un schee, dass du widder do seidst zu Banished. Do wolle mer jetzt mol noch weiterschauen bei unserer Holzproduktion, die wo jetzt so langsam mol hoffentlich anlauft. Das weiß ich sogar noch. Ich hab's mir gemerkt von gestern. So, un dann schauen mer, dass mer das do weiterkriegen. Aber ich brauch jetzt erst mol Stämme, weil Steine kann ich do immer abbauen. Un das is einfach wichtiger. Machen mer mol auf fünf, dann mer das auch noch aufmachen. Un gucken mer mol, das schaut schon ganz gut aus. Ich glaub, dass das jetzt dann auch bauen werden. Do hat einer grad gejagt, do schaut euch das an, die tragt die Steine hin. Jawohl. Wie viel haben mer denn do? Vier? Ach, sechs haben mer frei, ja, cool. Sieben haben mer frei, oh. Jetzt, ich glaub, jetzt haben mer gut so Ding drin. Wenn mer jetzt halt Schüler, Kinder, bla haben, was gut do hielauft grad. Müssen mer immer wieder schauen, wegen die Alten. Weil wenn mer jetzt sieht, do sind Junge drin, do sind Alte drin, die wo bald sterben werden. Die haben dann einzeln do vier Häuser. Die weiß ich nicht, wie lang. Es hängt, glaub ich, immer davon ab, was die machen. Die sind auch schon ziemlich alt. Ja, genau. Die gingen noch. Die sind auch noch schon ziemlich. Ja, die werden jetzt alle, do wird's jetzt überall jünger. Jünger, jünger, jünger. Noch jünger. Richtig jung, ja, genau. Oh ja, das wird jetzt, ey, das wird schon gebaut. Richtig gut. Jawohl. Das hintere do wird gebaut. Die tragen dann auch alles do hin. Is do. Wieso is do Brennholz drinnen? Hä? Ach, du möchtest bloß nicht sagen, dass die sich das do einergelagert haben. Nee, oder? Echt, mir haben jetzt schon wieder Spätherbst. Felder, wie schaut's bei den Feldern aus? Oh! Die alles geerntet, das ernten noch können. 5,3 haben mer, aha. Entweder haben sie es gestern schon geholt oder ich weiß das schon gar nicht mehr. Hä? Was habt ihr denn eigentlich? Da müsst ihr halt euch etwas holen. Holzvorräte, ja, is mir schon klar. Dass die fast aufgebraucht haben. Ich warte bloß drauf, dass die das do mol bauen. Ey, von 32, ach, weil die jetzt do hinten auch noch Holz brauchen, stimmt. Das hab ich schon ganz vergessen. Die brauchen jetzt das Holz und dann, das kann jetzt wieder dauern. Wieso is eigentlich das eine fette Lagerhaus breiter als wie die anderen? Ich check's immer noch nicht. Es kann doch nicht sein, nur weil do die Werkzeuge drin sind. Glaub ich gar nicht. Und wieder mal hab ich einen Gähner bei Banished. Ich weiß nicht warum. Mir gefällt das Spiel so. Aber das is einfach, da muss ich so viel mehr Hirn anstrengen, dass ich keinen Fehler mach. Komm schon, komm schon, baut es halt. Ich weiß schon, ihr müsst Stämme abbauen, aber kommt halt. Da hab ich einen Berg drin, is mir grad aufgefallen. Aber is wurscht. Da muss ich ja noch die ganzen Steine rausnehmen. Das is, glaub ich, Eisen, gell? Ja, das is Eisen. Logs low, Brennholz. Brennholz is low, ja, weil Log low is. Loggy Log. Okay, da wird jetzt weitergebaut. Da schaut's auch schon relativ gut aus. Dann tun mer einfach mal den da machen. Es tut mir jetzt echt leid. Da für den Forster. Förster, Forster. Förstner. Für den Waldtypen halt, ihr wisst schon. Weil eigentlich sollte das nicht so sein. Wie schaut's da aus? Stein, Eisen, da is bloß ein Stein, Eisen drin. Aha. Ich glaub, wenn wir das Stückerl abbauen, haben wir ziemlich was frei dann. Ach, wir haben ja die anderen 14 ja auch noch zum Arbeiten. Und eigentlich, wenn ich jetzt das und das mal hab, also Stor und Holz, wenn wir das mal ein bissel wieder unter Kontrolle haben, möcht ich den mal bauen. Und dann müssen wir schauen, dass wir Schafe kriegen. Inzwischen wissen wir ungefähr. Warum hat's jetzt da Pause gedrückt? Ach, ich weiß, ach, weil. Ah, ja. Oh, dass ich wieder einen Gähner drin hab. Und was denn sonst? Darum hat's Pause gedrückt. Wie schaut's jetzt aus? Baut jetzt nochmal. Da bauen se jetzt weiter. Oh, er hat en Schlag gemacht. Bei 10 Geschwindigkeit hat er en Schlag gemacht. Ja. Jawohl. So muss das sei. Holz schaut gut aus, glaub ich. Da, das überschneidt sich da schön. Und dann kommt da noch einer her vielleicht. Dann überschneidt sich das da auch nochmal. Zeigen wir mal das da her. Das ist das Falsche. Das braucht man. Ja, genau. Eine Sache muss ich noch mal kurz schauen. Das ist das, gell? Wenn wir da jetzt einen hermachen daten. Im Prinzip ja da. Aber da ja, da die eher so, irgendwie so. So vielleicht. Ja, ich weiß auch nicht. Immer ein bissel schwierig, das da. Der ist fertig, jawohl. Nehmen wir zwei dazu. Oder? Wie viel brauchen wir? Ah, wir brauchen nur zwei. Das Holz fertig, ja, haben wir schon klar. Ich hab jetzt eh schon 12 Leute im Forst. Also, was möchtest du denn jetzt? Was möchtest denn du von mir? Du möchtest von mir, dass ich da hoch und dann. Ja, es ist doch logisch, dass das runtergeht. Wenn wir nix haben. Ja, Holz wahrscheinlich, oder? Na, Eisenorz, Eisen, ah, okay. Wie viel haben wir eigentlich? Oh, wir haben schon so viel Leute jetzt. Das müssen wir eigentlich auch mal erhöhen. Eisen braucht man auch demnächst. Ei. Muss wieder, jetzt wieder mein Headset rumdreht, dass ich keinen Ton mehr hab. Super, ey, super, ey. Oh, hey. Hab mich die Arbeit heut wieder aufgeregt und die ganze Woche schon. Leute, wir haben's geschafft. Wir haben's geschafft, tät ich mal sagen. Wir haben wieder am Freitag angekommen. Wir haben Wochenende. Ihr habt Ruhe von mir. Für 2 Tage habt ihr Ruhe von mir. Und dann geht's wieder ab. Und nächste Woche am Freitag geht Season 13 an. In Diablo. Eventuell stream ich da. Ich weiß noch nicht genau. Da gibt's nächste Woche dann genauere Infos dazu. Ich weiß es noch nicht. Ich muss da erst noch ein bissel organisieren, was da so abgeht. Wie ich zeitlich auch hinkomm. Ich weiß noch nicht genau, wie lang dass ich das spielen könnte und bla. Jetzt in dem da ist jetzt schon mehr Zeug drin als wie in dem anderen. Das ist auch interessant. Das da ist zu 86 Prozent ausgelastet. Interesting. Was ist jetzt low? Holzvorräte, ja. Ah, die werden jetzt aber langsam schon. Die werden schon langsam. Wie schaut's da aus? Das steht auch, schaut's hin, schaut's hin. Da braucht man auch wieder vier. Da tun wir mal drei machen, weil dann haben wir wieder zwei zur Verfügung, falls alle sterben daten. Drei, vier, vier. Genau. So, dann haben wir überall wieder vier bei den Förster. Dann können wir die ja wieder weghauen da. Und dann sehen wir das jetzt mal. Das war eigentlich das geplante Lager fürs Holz. Aber müssen wir wahrscheinlich da irgendwann hermachen. Halt, das, warte mal. Das müssen wir mal kurz. Das müssen wir mal kurz. Dass wir mal sagen können, so, ah ja, da ist Platz für das. Mach mal da so. Genau. Dann können wir den da lassen zwar, aber mehr oder weniger abreißen. Ah, ich weiß nicht. Aber den können wir dann abreißen, glaub ich. Oder? Oh, da ist ganze Holz, zum Holz drin. Boah. Brutal, hey. Schauen wir mal, ist da jemand gestorben? Da ist einer gestorben. Da ist auch jemand gestorben. Da noch nicht. Da auch noch nicht. Ja, das wird schon irgendwann. Wenn man genug Leute hat, dann kommen die ja immer wieder nach. Das is das Problem an mir immer gewesen jetzt anscheinend. Ich hab immer die Leit dann alle verbaut. Ich hab gesehen, ah, wir haben so und so viel Leit zur Verfügung, ach, können wir das und das wieder bauen. Und dann hab ich das gebaut, hab ich alle drin gehabt, hab null gehabt. Und durch das, dass man dann null hat, der war wieder ein bissel gechillter. Was is denn jetzt schon wieder? Holzvorräte, ja. Aber dafür haben wir 400. Wir haben zwei Holzhacker. Das is so brutal, nur dass die den Weg so haben. Da gibt's echt das. Und schon wieder haben wir dort, die ernten schon wieder. Es is Frühherbst, wir ernten mal. Haben wir 3700 irgendwas. Brutal. Wie's lauft inzwischen. So, also, Holz. Wir haben jetzt halt eins, zwei, drei, vier Förster. Das sollt mir mit dem Holz eigentlich gelangen, tät ich jetzt mal sagen. Ich hoffe es, dass mir gelangen. Essen schaut im Moment auch ganz gut aus. Da werden wir wieder auf die 5300 oder so kommen. Weil das haben wir jetzt dann auch. Das, ich weiß gar nicht, wie viel das Jahr is jetzt das von denen, von den Neuen wieder. Also im Prinzip, wenn einer mal abgeerntet wird, dann tu ich da alle weg und dann is eh Ende Gelände mit dem Veedel. Oder mit dem Obstgarten vorerst mal. Da is ja wieder 3 Jahr Obst zum Weghauen. Wenigstens schneit's diesmal noch nicht. Wow, wir haben jetzt so viel Zeug. Was soll denn das alles da? Jetzt muss ich dann bald schon wieder eins bauen. Gibt's echt das? 88, 89, 88, 89. Ich weiß nicht, wie da oben die Mais hinkommt. Ich weiß nicht, welcher Mensch das von da bis da aufgetragen, wenn da eins gleich is. Wahrscheinlich war's da voll. Aber wie gesagt, jetzt geht's Holz, so geht langsam auf, weil wir jetzt halt 16 Förster haben. Und wenn ich jetzt sagen tät, hey du, du gehst jetzt nur auf Fällen. Und du da, du gehst auch nur auf Fällen. Und du, na, du tust auch mal bloß fällen. Und der tut auch bloß fällen. Der wird jetzt alle mal auf Fällen. Das wird interessieren, was jetzt passieren wird. Ob wir jetzt schneller mehr kriegen, weniger mehr kriegen. Das sehen wir dann alles. Die haben auf alle Fälle weniger Weg zu machen. Und jetzt, oh, wir haben jetzt schon bei 6,3. Krass. Und die haben das noch nicht mal fertig abgeerntet. Das versteh ich auch nicht ganz. Entweder sind da ein paar Alte dabei, das kann natürlich sein. Aber es wird langsam. Und es lauft man langsam sie von allein ein. Sie holen, ah, das is jetzt das. Jetzt geht das um mit dem, dass die so weit zum Gehen haben. Also ich werd wahrscheinlich, wenn wir da irgendwo ein paar Häuser herbauen. Schauen wir mal. Also wie viele Leute haben wir da? Jetzt sind wir mal da durch. Vier, sieben, vier, acht, 11. 11 Leute. 15. Puh, da braucht's ganz schön viel Häuser, ist mir grad mal so aufgefallen. Ja, natürlich, wenn wir jetzt überall Steinhäuser bauen, dann hat man natürlich einiges sparen. Aber was kostet denn das? Es kostet 24 Logs und 40 Steine und 10 Eisen. Und das haben wir zurzeit einfach nicht. Wir haben echt eiskalt ausgelastet mit unserem Zeug. Wir haben 472 Pilze. Ach du Scheiße. Wir haben bloß einen Sammler. Beziehungsweise ein Sammlerhaushalt. Alter. Der ist gehabt. Eisen. Ich weiß nicht, für was wir so viel Holz brauchen grad. Ach du Scheiße. Holz. Das mit dem Holzhacker, das wird ein bissel kritisch, gell? Ich tät jetzt mal wieder alle pflanzen, weil sonst wird das nicht mehr. Sonst ging uns bloß alles aus. Fällen, pflanzen, fällen, pflanzen. Leider kann man nicht mehr rein da. Hätt ich gern da. Wir haben jetzt bei 326 Leder. Also wir haben jetzt 6, 12, 18, 24, 26 Häuser haben wir jetzt. Und dann noch die ganzen Arbeitshäuser, die wo natürlich auch Alle Obst brauchen. Wir haben 65 Leit, oh, wir haben acht Leit zum Arbeiten. Wir müssen einfach mal jetzt ein bissel Holz abbauen, tät ich jetzt mal sagen. Ich weiß zwar nimmer, wo ich jetzt noch was abbauen kann. Grad im Moment. Können wir auf alle Fälle da mal den Stor abbauen. Mit den Leit, die wir grad zur Verfügung haben. Da oben können wir auch noch Stor abbauen. Den da. Jawohl, was ist jetzt niedrig? Ja, Brennholz ist mir schon klar, dass das niedrig ist. Habt ihr den Weg da? Den haben sie gebaut, okay. Aber die gängen ja wieder über die Wiese, weil sie doof han, weißt? Anstatt dass sie über den scheiß Weg gängen, na, sie gängen schräg über das Ding. Ah, je. Für was dafür dann schneller angehen mit dem Weg? Das hab ich zum Beispiel gar nicht gesehen, dass sie das so gemacht hat. Ich mein, das haben wir so gemacht grad. Wenn ich das so mach, tut's das dann? Ernsthaft das so? Tatsache, gell? Hätt ich auch nicht gedacht. So, was ist denn? Brennholzvorräte, ja. Ich weiß ja nicht, wo du das hietragst. Wenn du das einfach da umtragen tätst, dann tät's ja nicht zwei da rum. 97 % ausgelastet. Müssen wir da mal schauen. Nein, das tun wir nicht. Kräuter, Limit, Kräuter. Kräuter. 10 Schüler. Brennholzlimit. Was ist denn? Brennholz, Holz. Genau, jetzt dies. Ach, du hast Eisen auch noch so viel. Wir müssen jetzt sowieso alles abbauen. Und wenn wir schon mal dabei sind, dann machen wir das jetzt einfach. Weil Logs werden aus irgendeinem Grund nicht recht viel mehr die ganze Zeit. Ich weiß nicht, warum. Aber es wird einfach nicht so schnell mehr, wie ich gemeint hätt. Jetzt haben wir vier Förster und es geht nichts. Wie kann denn das sein? Entweder weil die alle so weit rennen müssen inzwischen. Sehen wir mal. 16. Ne, da haben wir wieder fast kein Holz. Das wird jetzt sowieso ein bissel dauern, weil die da die ganzen Steine abbauen müssen. So. Darum kann man mal die ganzen Baum abernten, gell? Jetzt mal nix zum tun habt. Tun wir da mal Pause drucken. Und da tun wir Pause drucken. Und dann schaut das ganz gut aus. So. Pilze. Wieso ernte ich die Pilze in diesen und wo in den anderen? Mein Gott, ey. Ich möcht's gar nicht verstehen. Wir sollten einen Handelsposten bauen, dass wir die Sachen auslagern können. Das wär mir so in den Sinn gekommen. Der tut mal bloß pflanzen. Wenn ich jetzt beides ausmach, gell, dann weiß ich nicht, was er da soll. Only plant. Boy. Weiß ich nicht, was er da jetzt herum tut. So. 99 % ausgelastet ist da. Nein, das andere. Mein Gott, ey. 2044 Wildbret. Ach du Scheiße. Ist das krass. So. Gucken mer mal do, dass do was geht. Wahrscheinlich geht jetzt eh nix, weil die alle halt was anderes tun grad. Is mir aber aa jetzt wurscht, ob die das jetzt do machen oder net. Das dauert jetzt sowieso nur do. Das lassen mer jetzt mal, oder? Das is so ein Testing, das muss ich schon sehen. So, wie schaut's jetzt aus? Nehmen mer das mal weg. Gucken mer mal do, wie schaut's. Oh, do schau hin. Ich hab's gewusst. Der kann fast keinen Ertrag haben. Den tun mer jetzt noch ernten lassen, die zwei. Obwohl, braucht mer eigentlich gar net, gell? Das tun mer ernten. Ernten, tun mer abholzen. Weil do geht ganz schön was außer bei denen. Und das tun mer dann nächstes Jahr. Dass mer da mal einen Turnus reinkriegen, so. Weil sonst is ein bissel schlecht. So, wie schaut's jetzt aus? Von dem, ich weiß nicht warum, aber von dem da kriegst du, glaub ich, übelst viel außer. Ich hab viel zu viel Wildbret, ist mir mal so in den Sinn gekommen. Ich weiß nicht warum, aber Stor, ich glaub, Stor haben wir jetzt ziemlich. Wird nimmer viel Stor sein, gell? Was noch die ganzen Bamm. Die Bam, Bam, Badam, Bam, Bam, Bam. Holzkiste geht einfach nicht, wird nicht mehr. Das muss doch mal gehen. Wenn das nicht mehr wird. Brutal, ey. Wo gehst denn du eigentlich hin? Da liegt noch Stor. Alter, ey. Immer viel zu viel Zeug, was da, Ding, da war doch irgendwo, ah, da ist. Da braucht man auch 80 und 40 Eisen, Alter, ey. Puh. Ich hoff, dass wir das jetzt noch schon irgendwie hinkriegen dann. Wie schaut's da aus? Da ist jetzt auch schon. Ah, da ist die Lehrerin. Puh, da haben wir ganz schön viele Kinder. Müssen jetzt immer weiter hinterziehen. Ah, okay, da. Da ist jemand, da ist jemand gestorben, das merkst. Die werden schon älter. Die werden älter. Ist halt einfach das. So, Fische. Wie schaut's mit die Fische aus? Der Fisch ist echt sehr unergiebig. Interessant. So, wie schaut's da aus? Jetzt sind's Holzfällen. Denkst mir schon. Aber wer kann's da hin? Schau dir das an. 480 Holz. Wieso haben die 427? Das ist wieder übercapped da, hä? Ja, wenn man das alles aberntet, das ist halt dann einfach viel. Oh, das ist voll. Das ist voll. Das ist so unglaublich. 68 Leder, da 292 Leder. 2000. 2000 Wildbret, hey. Really? Da denkst du so dein Teil irgendwie. 80 Stor, 40 Eisen. Eisen haben wir keins. Eisen. Eisen, Eisen, Eisen. So, jetzt können wir da mal bauen. Jetzt mal da mal in den Sinn kommen. Das große bauen wir jetzt mal nicht. Das bauen wir jetzt noch. Ey, Alter, was ist das denn? Ey Gott, hey, ich weiß nicht, was ich da jetzt noch sagen soll. Ja, mal da Abbau stoppen, oder? Abbau stoppen. So, was ist da los? Ja, ist mir schon klar. Jetzt haben wir 14 Leute, die wieder irgendwas tun wahrscheinlich gleich. Ja, was soll ich denn tun? Was möchtest denn von mir, Spiel? Nicht, dass du das eh. Fällen und pflanzen, fällen und pflanzen. Hat da schon viele drin, ja. Sind viele drin. Das ist auch gleich voll. 98, 98, die sind beide gleich voll. Brutal. Ah, das haben wir schon offen. Ja, mal ein bissel schneller machen da. Ich mal was sehen. Du suchst jetzt en Platz zum Aufwärmen und die andere aa, der wo friert. Die anderen. Ja, na, 4, 5, boah, das wird immer schlimmer. Hab grad mal minus 5 im Moment. Echt, mir haben einfach zu wenig Zeig, was jetzt ist, da is eine. Ich hoff, dass da rum da wenigstens die da mal einziehen. Dass die dann nicht so en weiten Weg haben, aber zum Beispiel. Ich hoff's, ich hoff's, ich hoff's. Ich kann nix ändern dran, wenn's nicht so wird. So, kimm schon. Also funktioniert das auf alle Fälle, weil mir kriegen Kinder und Schüler dazu. Aha. Ich weiß nicht, warum macht der 41, wenn ich 35 Cap angebe? Ich wollt bloß das aa nicht so machen. 20, ja, kimm schon, passt. Das kannten's leicht einmal fertig bauen auf einmal. Mein Gott, hey, kimm halt. Es lauft auf 10 Geschwindigkeit. Was tust denn du den ganzen Tag? Alle 5 Meter laufen durch. Wir haben jetzt auf 75 Runden übrigens. Was tun denn die? Jetzt, oder? Und wieder bloß. Jetzt war er dort nicht weniger. Klar, ein Bauarbeiter und Arbeiter haben da drin, weil, mein Gott, hey. Manchmal versteh ich's einfach nicht. Ja gut, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Dann ansonsten sehen wir uns am Montag wieder. Schönes Wochenende, schönen Tag euch noch. Haui.